Dreh das Segel! Wir spielen heute was besonderes. Ein Spiel, was ich unglaublich gefeiert habe. Wir spielen mit Sea of Seas mit Togen zusammen. Warte auf Segel setzen. Okay, soll ich Segel setzen? Setz das Segel. Soll ich echt machen? Setz das Segel! Wir haben beide keine Ahnung, wie man das Spiel spielt. Let's go! Warte gut. Ich muss ein Audio kurz weg machen. Komm jetzt! Ich hör dich nicht ingame. Ja, kann ich ja nichts für. Ach, ich leg ab, ja. Du weißt gar nicht, wie man das fährt, oder? Anker nicht. Gott, ich bin fast an der Fallen. Ich hab den Anker geschoben. Warte, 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 warte. Warte, warte, warte. Warte, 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 warte. Warte, warte, warte. Wir müssen das Segel ziehen. Schillig. Warte mal, ich... Oh! Hier ist eine Kiste. Oh, oh. Oh, bremsen. Noch nicht, noch nicht. Oh, scheiße. Soll ich Segel schon mal einfahren? Ja, ich bin so gut im Segeln. Alles gut, Digga, perfekt. Ich werf gleich Anker. Ich bin richtig gut. Achtung, ich werf den Anker in drei. Warte, warte, warte. Ich hab noch nicht... Ich hab ihn geworfen. Der ist gut, der ist gut. Und raus. Baby, guck mal, wie gut wir hier stehen. Ich hab ein Messer dahin geworfen. Alright. Damit ist besiegelt. Auf der Suche nach Glittenberg. Ich muss die Insel finden, ich muss die Insel finden. Ja, Bro, also... Hier, so sieht der aus. Da. Guck, wie die Insel suchen wir. Siehst du das? Danke, der Herr, aber ich, also... Ja. Okay. Okay, ich werde nur mein schlaues Fernglas benutzen. Ach, scheiße, das war die Waffe. Wir müssen jetzt... Ah, da vorne ist die schon, die Insel. Hallo? Wer steuert das Schiff? Okay, Segel einholen, Kapitän. Segel einholen. Oh, scheiße, Bro, du musst Anker werfen. Wir sind zu nah dran. Warte, nein, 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 alles gut. Wir segeln jetzt langsam ran. Ich mach'n kleinen Turn. Okay, leicht ein Quer dran. Ja, du musst wissen, hier gibt's Haie, ne? Wollte ich mal sagen. Wir müssen ein bisschen näher ran. Wir sind viel zu weit weg noch. Mach Segel wieder auf. Das ist ne Bombe. Ah, ne, doch nicht. Hä? Ich loote. Kunstvolle Boot. Was? Hast du auch was? Ah, warte, ich muss den Schatz hier kurz aufs Schiffen, ja? Da ist noch ne Truhe im Boden. Siehst du dich? Mango! Was? Granatapfel? Was ist das? Wie mach' ich das? Ey, Leute, wie soll ich denn das hinwerfen? Was tut das? Ah! Ah! Hä, wie passiert das? Was muss ich machen? Was machst du? Bro, ich kann das nicht wegwerfen. Ich brenne. Ich brenne. Ich brenne. Ich sterbe. Unser Schiff brennt. Oh, löch das! Löch das! Ich kann's nicht löschen! Mach das Maus! Ich kann's nicht löschen! Wasser, Wasser! Ja, Wasser, Heimer! Ja, was Wasser? Wasser! Guck mal, was ich in der Hand hab. Siehst du das? Ich kann das nicht weglegen! Ich kann das nicht weglegen! Hä, Bro, ich kann das nicht weglegen! Hör auf! Hör auf! Ei, ei! Nein, Digga! Oh mein Gott! Ah! Ich sterbe! Ich huste! Unser Schiff brennt komplett, ne? Hab's gelöscht! Du auch nicht! Du auch nicht! Okay! Das ist das Signal, wenn wir angegriffen werden, ja? Das... Du kannst... Nein, wir schießen, wenn wir angegriffen werden! Nein, aber das ist das Signal, halt! Wir werden nicht die Glocke läuten! Warte, wenn wir gerade nach Osten gefahren sind... Oh! Ah! Ah! Das hat nicht das nicht weggeschossen! Nimm mal dieses Sprachrohr! Ah! Ah! Guck mal, das Ding ist, wir können auch dann bald mit, ähm... Also wenn wir hier das Durchhaben so ein bisschen... Können wir mit Online-Spielern, das ist ja auch Online-Spieler rumsegeln! Dann kämpfen wir gegen die Glocke! Wollen wir das machen? Ja, danke! Also... Komm, lass mal einen saufen kurz nochmal, ja? Okay! Okay, du musst den Krug in die Hand nehmen, der ist auf der zweiten Seite! Dann gehen wir hier ins Bierfass! Und dann fahren wir... Was hab' ich gemacht? Du hast ihn in deiner Hand zünden lassen, du wolltest mich abwerfen! Du bist so schlecht! Das hab' ich bei der Brandblume auch versucht, hab' ich selbst verbrannt! Aua! Ich bin zurück! Och, nee! Mann! Ich will doch einfach nur... Och, komm, weißt du was? Ich fahr' nicht mehr, ich fahr' mit dem Begleitpolis raus! Oh, Digga! Jetzt gleich besoffen fahren! Komm! Oh, ich kotze schon! Oh, Mann, ich merk's! Okay, lass fahren! Ich bin ultra besoffen! Guck mal, ich kann auch... Soll ich Granatabte wieder verbrennen? Guck mal! Guck mal, ich koch' jetzt meinen Granat ab! Gib zurück! Ich bin Deutsche Gordon Ramsay! Ey! Hör auf! Ey, ich bin ultra besoffen, Junge! Digga, das ist wie ein Bootshaus Simulator! Lass fahren, Bro, komm! Ich glaub' meine... Einmal ist die Kotzerin von mir! Ey, wir fahren schon! Oh, ich hab' mich selber mit Kotze vollgekotzt! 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 Oh, ich hab' dich auch... Oh, guck, ich kotze auch grad! Da rechts ist ein Boot! Das sind Spieler! Ich knall mich zu denen rüber, warte! Nein, nein, nein! Nein, das macht's wirklich nicht! Doch, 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 doch! Vertrau mir! Nein, das ist schlechte Idee! Nein, vertrau mir! Ich fahr' den rein, Digga! Ich fahr' die um! Du fühlst besoffen! Ich kann nicht besoffen sein! Ich fahr' gegen die Steine links, glaub' ich! Aua, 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 aua! Doch, die sinken! Kanon, Backsteuern! Ja, ja, mach' Segel raus! Mach' Segel weg! Hallo! Oh, hi! Oh Gott! Er hat das gesagt! Da, fahr' näher ran! Warte! Die haben gesagt, hau' die Partners! Die haben gesagt, hau' die Partners! Fahr' näher ran! Dreh' das Segel! Ich kann nicht, weil du die Segel nicht sagst! Dreh' das Segel noch selber, du! Ich kann nicht! Ich muss doch lenken auch noch! Dreh' bitte das Segel! Ich schieß' den ab! Ich kann doch nicht aimen! Hab' ihn! Dreh' das Segel! Hab' einen! Von wo kommt denn der Wind? So, jetzt ohne mal anschreien hier! Von wo kommt der Wind? Von rechts! Wir sind gerade gut im Wind! Ja, ja, komm, dreh! Okay, ich dreh' den Lachs! Okay, Achtung! Nein, ich bin nicht geaimt! Du musst mehr nach links! Warte nach rechts! Ja, ich weiß, ich weiß! Oh, die Welle! Schuss! Schuss! Feuer! Mach! Ja, mach doch! Bist du drauf? Hey, wo, wo, wo? Du wirst nicht wirklich! Hallo! Hallo! Ich kann dieses Schiff nicht alleine steuern, Bro! Woher sind Sie aus Russland? Ich bin aus Deutschland! Digger, die bringen mich um! Wow! Hi! Der hat gute Rüstung, Bro! Die sollen mal Anker lichten, Bro! Sag mal den! Okay, du helf uns, okay? Du bist jetzt unsere Kommandanten! Okay! Du bist der Anker gelichtet! Ja! Digga, ich fahr' ich voll rein! Ich kann nicht bremsen! Ich kann nicht bremsen! Ich kann nicht bremsen! Bro! Oh! Oh mein Gott! Wie bremse ich? Okay, ich bin hier! Alles gut! Ich halte an! Das Schiff geht unter! Unser Schiff ist beschädigt! Komm mal, hilf mir! Hier ist Wasser im Schiff! Was ist das? Oh, das ist ein großartiger! Was ist das? Hallo! Wir haben Wasser im Schiff! Nee, klar! Was ist das? Nee, die Schiffe haben mich einfach selbst gejagt! Oh, ich hab' den Schiff in die Luft gejagt! Du darfst doch gleich Brandbomben da drauf werfen! Gehen die unter? Wir haben den Schiff! Das brennt gerade ab! Die verbreiten gerade! Ich werfe auch eine Brandbombe! Das Schiff von denen ist gerade tatsächlich am... Der eine ist noch drauf! Nee, der kommt rüber! Wenn ihr zusammen spielen möchtet, stoppt uns! Okay! Oh! Okay, sorry! Ich hab' vier Kanonen-Gugler so drauf geschossen! Du kannst... Ich schiebe den Schiff weg! Okay! Bye-bye! Bye-bye, Juju! Oh, das ist ein Kraken! Oh, das ist ein Kraken! Oh, das ist ein Kraken! Wo? Oh, das ist ein Kraken! Oh, shit! Du kannst so viele Kräken wie du kannst! Okay! Oh! Holy shit! Oh, das ist ein Kraken! Oh, das ist ein Kraken! Oh, der... Oh, der... Also... Ich gehe zu unserem Schiff. Just... Help uns, die Kraken! Das ist... Danke! Okay, okay, okay! Oh, shit! Oh, shit! Oh, Mann! Echt! Fahrrad! Komm! Das ist ein Kraken! Oh, shit! Hab ich! Oh, Alter! Oh, Alter! Oh, Alter! Oh, Alter! Oh, Alter! Der hat uns, der hat uns! Ah, der hat uns! Ey, der hat den anderen! Der hat unseren Kollegen! Ah! Ich hab dich gesprungen! Ich hab dich gepressen! Lass mich los! Alter, wir haben ein dickes Loch im Schiff! Der hat mich! Junge! Bist du tot? Ich bin im Maul, ey! Komm mal auf, ey! Oh, wir haben ein mieses Loch im Schiff! Ich schneide den kaputt! Nika! WUH! WUH! Und keep your... ...and keep your... ...ship prepared! Okay, ich muss nicht klar in das Schiff drüber! I killed the Kraken! Was war das? Oh, ich hab den Hund, äh... Außer seiner Aufrufe... Oh, Snake! Also, ihr könnt ihn catchen! Oh, Snake! You can... ...you can even... ...contact... ...by explaining... WUH! WUH! Das ist ein Megalodon! Uh oh! What was that? There was a sound? We will kill him! Don't... Don't worry! The most easiest thing in the game! Oh shit! Der ist ein Leviathan, Bro! Der waren riesige Digger Heilings! Oh! Just turn the wheel to... Was du garst? Wie ist das einfach da? Prepare yourself! Oh! Woher war ein Jumpscare? Ich hab mich... Oh, Chemistash! Shoot him! Ja, Tobi wahrscheinlich... Wer hat den Hund auf das scheiß Ding? Schreck den Hund da rein! Schieß den... So, Jojo! Du musstest mir eben... Du musst kurz helfen! Leg dir die Kanone mit dem Sch... Jojo, auf geht! WUH! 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 Lass ihn fliegen sehen! Der ist ein Kack der Loser! Shoot him! WUH! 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 Ich bin runtergefallen von Schiff! WUH! It will be open in a... Yes! Holy shit! Collect the gold file! Alter, wir können Gold hier aufnehmen! Alter! Alles Gute zum Geburtstag! Da kommen sie wirklich her! Tschüss! Collected! Nun. Tichenобрin! T Wing fit! T darf! Gott kommt mit, Wir sehen uns! Hurry! Tief.